Ich bin bestimmt der Einzige im Knast, Mann. Fick dich. Ja, nein, bist nicht. Das garantiere ich. Es gibt andere böse Buben. Ey, Puto. Hey, hallo? Ey, du Puto. Was ist los mit dir, Mann? Was machst du hier so eine Welle, Mann? Was ist los? Meinst du, bist der Einzige hier, was, Mann? Oh, was Bist du geht da? behindert oder hat deine Fresse, Mann? Hey, yo, ich steck euch beide ab, Mann. Ich fick euch beide, Mann. Ich fick euch beide. Hey, komm hier. Komm. Ah. Eben, du kleine Putte. Komm hier. Fick dich, Mann. Fick dich, okay? Fick dich. Ich fick dich. Dich. Ja, das hast du gut. Oh, du auch, Mann. Bastard. Komm her. Ich fick dich. Ich fick dich. Komm her. It was at this moment that he knew. He fucked up. Komm, ich fick dich. Komm her. Schau da, Mann. Ihr kleinen Putos, Mann, ihr seid hier zu Hause. Ich bin hier zu Hause. Was denkt ihr, wer ihr seid? Ihr kleinen Motherfuckers. It's my home here, Putos. That's what's up. Und jetzt gib dein Futter. Gib deine Schokolade, Mann. Ja, yo, ich will deine Schokolade, Mann. Fick dich. Was hast du? Hast du Schokolade dabei? Der hat auch keine Schokolade dabei, Mann. Verdammt, Mann, die haben keine Schokolade dabei, Mann. Happy New Year, Motherfucker. Yeah, what's good? What's good? Hey, Motherfucker, ich will Schutzgeld jetzt von euch. Habt ihr Zigaretten? Ich will eine Zigarette pro Minute.